This world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry. I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The song was fun, they were spinning around. Und somit grüßt di zur ersten Staffel von The Long Dark im Überlebensmodus. Ich hab seit einigen Wochen nichts mehr aufgenommen. Hat auch den Grund, ja, Arbeit. Die Arbeit ist derzeit das größte Steckenpferd bei mir und eigentlich ist das größte Problem, da wir grad Überstunden machen wie Sau, weil eben so viel Arbeit ist. Und jetzt hab ich mir gedacht, jetzt nemm ich zwischeneini wieder mal auf, obwohl morgen ist Samstag und ja. Ich hab mir jetzt gedacht, wir schmeißen einmal The Long Dark an. Die Staffel, hab ich mir jetzt gedacht, werden wir mal 10 Episoden machen. Wie du im Intro gesehen hast, ich hab mir erlaubt, Episode 4 anzuteasern. Die soll noch in diesem Jahr folgen. Ich freu mich schon riesig drauf, um zu erfahren, wie's in der Geschichte um Will und Astrid weitergeht. Freu mich schon drauf, wirklich. So. Damit. So, da. Was gibt's viel zum Erzählen eigentlich? Gar nix. Wer die Spielereihe kennt, The Long Dark, da brauch ich nicht viel erzählen. So, schauen wir gleich zur Tankstelle, weil wir grad in der Umgebung sind. Ich hab mir jetzt da die Gebirgsstadt ausgesucht für den Anfang. Die ist verbunden mit dem Stumpflusstal und mit dem trostlosen Marschland. Genau. Wir werden schauen, dass wir so gut wie möglich überleben. Ich glaub, auf dem stinknormalen Schwierigkeitsgrad spielen wir grad. Sollte für den Anfang, dass wir wieder reinkommen, sollte es reichen. Warte mal kurz, irgendwie. Ja, das verändert. Never know. Could end up being useful. Ja. Das werden wir dann für die nächste Episode ändern. Und zwar, die Maus ist ein bissel schnell eingestellt von der Bewegung her. Aber Schweine! Uh, es wird nächtens. Dann suchen wir uns geschwind einen Schlupf unter. So einen Unterschlüpper suchen wir uns. Ja, da hinten. Genau, wir haben das Gebäude da hinten von der Oma oder von der alten Dame aus dem Story-Modus. Benötigt ein Erbrechungseisen. Well, this stuff will come in handy. Genau. Wie gesagt, die erste Episode wird ungefähr um die 20 Minuten lang sein. Ich werde schauen, dass ich so in dem Zeitraum jetzt bleiben werde. Unwichtige Dinge schneid ich außer. Ja. Weil ich persönlich momentan nicht unbedingt die Zeit hab dafür, dass ich die Videos länger gestalte. Das ist, ja. Es ist momentan etwas verhext. Etwas ist gut gesagt. Aber in das Haus wollt ich ja nicht. Hope nobody needs this anymore. Ja, das kann ich mir nicht vorstellen, Mädel. In das Haus wollt ich gar nicht, weil das bietet nicht so viel. muss a bissel anteasern. This'll come in handy. Ja, das kann wirklich nützlich sein. Ich muss a bissel was anteasern. Wir werden, oder beziehungsweise ich werd a bissel was noch weiter umstellen. Ich wollt eigentlich zu Bugpunk was bringen. Ich hab aber mittlerweile kein Interesse mehr an dem Spiel. Jetzt liegt die Edition, die ich mir beim Müller gekauft hab, ganz günstig, um 40 Euro oder 45 Euro. I think I can use this. Liegt jetzt zwar daheim umetum, verstaubt im Regal, aber das hat sich CD Projekt selber zum Zuschreiben, wenn se deppert sind. Wurscht, interessiert keinen mehr. Und was ich euch anbieten kann, sind andere Spiele. Ich hab a bissel was mit Wrestling geplant, et cetera, et cetera. Am zweiten Kanal kommen die ganzen, ich hab da insgesamt drei Eisenbahnsimulatoren, sowie den Train Simulator, Train Sim World und Tram Sim. Da möcht ich überall a bissel was machen. Aber anders, wie du vielleicht denkst, das dauert jetzt alles seine Zeit, bis sich das mit der Arbeit bei mir in der Arbeit wieder beruhigt. Ja, ich hoff, dass das bald mal zustande kommt. Okay. Weil, naja. So im abwechselnden Zirkel von 8 Stunden, 12 Stunden, 8 Stunden, 12 Stunden früher anfangen, länger arbeiten und ja, es ist halt alles a bissel mit der Zeit a bissel ermüdend auch, gell. Best be prepared for anything. Ketchup-Chips. Ah. Das weiß ich zufällig. Es sind jetzt da durch ein paar Updates irrsinnig viel neue Sachen dazugekommen. Abbrechen. Wo ist der depperte Ofen? Warte mal, haben wir? Sie ist eine Zauberin, gell? I'll take it. Scheißen. Werden es mal so probieren. Und zwar werden es jetzt mal 10, 11 Stunden. Probieren wir mal. Mehr als wie schief gehen kann's nicht. Naja. Wir werden noch 2 Stunden warten. Sag einmal, wie lang sind denn eigentlich kanadische Nächte? Na gut. Lassen wir's mal dahingestellt, gell? Lichtquellen. Na? Ja, ich will den Brandbeschleuniger noch nicht anfangen. Weißt du was, wir werden das nehmen. Probieren wir's. Feuer machen. Was ich aber bestimmt machen werd, so Szenen oder so Dinge wie einräumen, sortieren, das schneid ich sicher außer zukünftig. Weil ich hab nämlich auch deswegen, Brennstoff hinzufügen. Ich hab nämlich auch deswegen Dings aufgehört. Wasser. Sehr gut. Gekocht. Trinken. So, jetzt erwärmst du mal ein bissel. Ich hab nämlich deswegen knapp bei, weiß ich net, ich glaub von Tag 8 weg bis Tag 60 sämtliche Dateien von 7 Days to Die gelöscht. Weil man das einfach schon, ich weiß net, ich war unzufrieden mit dem Spielstand. Jetzt haben wir gedacht, du, probieren wir was Neues. Ne, du siehst, Mädel, mach mich net narrisch jetzt. Sehr gut. Sehr gut. Ah, keine Leiden. Ja, das freut mich aber, dass sie net leidet, aber ich. Anziehen. Wir haben ja andere Schuhe grad gehabt. Die wiegen 1 Kilo, aber sind wärmer. Weißt du was, wir werden die Schuhe zerlegen. Ah, anziehen. Sehr gut. Dann is ihr am Schädel warm, gell? Dann gefriert ihr ihr Hirn net ein. Das is super wichtig, dass das Hirn net eingefriert. Wir reisen ja dann eh weiter ins nächste Gebäude um, beziehungsweise in das Haus, wo die alte Mutter drinnen war, oder die graue Mama, ne? Die graue Eminenz. So, mal wieder ein bissel an Stoff. Wie gesagt, 20 Minuten wird die Episode ungefähr dauern. Ja, in circa 2,5 Stunden geh ich liegen, schlafen und dann ist Samstag und dann geh ich wieder arbeiten. Na toll, ich hab ja sonst nix anderes zu tun in meinem kurzen Leben. So. Ja. Haben wir, sag nochmal, ein bissel. Well, this stuff will come in handy. Herrgott. Warte mal, auf H kann ich das wegtun, genau. Schrank durchsuchen, bitte. Dankeschön. Nix drinnen, wir nehmen den Stoff mit. Dann können wir nämlich wieder, wenn wir was brauchen an Stoff, dann können wir wieder irgendwas reparieren. Wo is denn jetzt das Häusl? Ein Handtuch. Ach, nehmen wir mit. Ich hab halt zur Zeit net viel Interesse an Videospielen. Es kommt ja nix Gscheits. Und a PS5 brauchst du net kaufen, weil jetzt hab ich dieser Tage an Trailer gsehn von, wie heißt das, Days Gone? Ich glaub, Days Gone. Da dieses Zombie-Spiel da mit den Biker. Es kommt für den PC. Also für was soll ich mir jetzt da a PS5 kaufen, wenn ich vielleicht an PC daheim hab und dann vielleicht dort die Spiele über den PC spielen kann, was für die PlayStation eigentlich exklusiv waren. Also von dem her brauch ich mir eigentlich auch kein PS5 kaufen. Offen und ehrlich gesagt, wenn das so weitergeht, bist du eigentlich mit einem PC und der Xbox eh gut bestellt. Ja, weil dann sind eigentlich die PS5-exklusiven Spiele oder die PlayStation-exklusiven Spiele eigentlich auch für den Hugo. Ehrlich gesagt. Das ist also bitte meine Ansicht, gell? Ja, was soll ich dazu sagen? Verwenden. Ich mein, gut, das einzige PlayStation-exklusive Spiel, für was ich die PS4 noch hab, ist Bloodborne. Ja, muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen. Hope nobody needs this anymore. Na, das kann man nicht. Stimmt. Warte mal. Warten wir noch eine Stunde. Sag einmal, wie lang sind denn so kanadische Nächte? Kruzifix do. Danke. Can you eat trees? 'Cause I'm gonna eat a tree. Mädel, ich stopf da glei an Baum ins Maul. Entschuldigung. Klar. Also merke, nach einem Flugzeugabsturz hast du immer a Tasse Kaffee dabei. Es is auch gut, ja, es is sympathisch. So. This'll come in handy. Richtig. Ich bin mir's net sicher, aber ich glaub, in den ersten Ausschnitten von The Long Dark Dings gesehen zu haben, dass wir mit dem Will weitermachen. Wonder if I can drop any of this gear. Nein, Mädchen, jetzt wird einmal geackert und dann wird gefeiert. Merkt ihr das? Jo. Hat sie überhaupt Waffen dabei? Na. Das können wir später alles anschauen, da waren wir schon drin. Vier Steine. Toll. Mädchen, du bringst mich weiter. Warte mal. Ich hab vergessen, unsere Protagonisten können ja nicht springen. Woody Woodpecker ist auch wieder aktiv. Ja, es ist wirklich ein wunderschönes Spiel. Muss mich noch ein bisschen umschauen. Was das so zwecks Wölfe und so ein Schas, gell? I think I can use this. Eine Angel. Die werden wir dann später im trostlosen Arschland benötigen. So, wir werden uns jetzt da mal ganz graziös a Basis einrichten. Mädchen, du bist noch nicht tot. Noch nicht. Spätestens dann, wenn der Wolf wieder angreift, fang ich ins Schreien an. Naja, ist ja liebevoll eingerichtet, ne? Und keine Waffe. Super. Kochtopf. Zunderbündel. Sag einmal, die alte Dame hätt uns ja ruhig was da lassen können. Na, na, das wird so nicht akzeptiert. Mutter, komm her da wieder zurück. So. Hast ein kleines Entwicklerstudio und dann geben sie dir so viel Mühe. Es ist ein simpler Titel, aber wunderschön. Auch die Geschichte gefällt mir irrsinnig gut. So. Wir werden da jetzt einmal ein bisschen was zum Umlagern. Ja, also mal einen Liter lagern. So, wir nochmal den Müsliriegel, des lassen wir da herinnen. Und im Kühlschrank hat eh genug Platz eigentlich. Genau. Die ersten drei, oder ich sag mal, die ersten zwei Episoden werden wir so machen, dass ich das Sortieren und alles ein bissel zeig noch. Und dann im Anschluss nach Episode 2 werden wir das dann ausschneiden. Weil es bringt nix, wenn ich euch dann was zeig, was euch nicht interessiert, gell. Obwohl's ja eigentlich zum Spiel dazugehört, ihr Schlingel. Ah. Aber das sehen wir dann eh, wie ich lustig bin. Heute hab ich nur das Problem, dass ich nicht weiß, was ich für Sonntag bringen soll. Na, schau mal. Ich bin da flexibel. Ja, wie gesagt, weil außer 7 Days to Die und The Long Dark spiel ich momentan nicht mehr. Aber ja, momentan mal ein bissel die Luft draußen bei den ganzen Schmarrn. Warte mal. Baumwolle. Ach so, schaut das so aus. Ich glaub, das ist besser. Passt. Hab ich da jetzt irgendwas übersehen? Da ist der Müllkübel. Da ist auch alles weg. Da ist auch alles weg. Hihi. Hahaha. Stoff. Hast du den Stoff? Hast du den Stoff? So. Keine Waffe.